Wir beide sehen uns irgendwie eigentlich von nah und so und so prinzipiell will ich mir aber nichts verbauen. Zwischen uns beiden herrscht so ein Vertrauen, also ich bin zumindest in sieben Glauben. Vielleicht denke ich mir das Ganze ja auch nur aus. Weißt schon, blühende Fantasie und so. Wäre irgendwie voll nice, wenn nicht. Weil du bist nicht so ein random chick, du bist mehr so richtig chick. Also einfach alles an dir. Jetzt am besten so ein Hook ballern, die dir gefällt. Dich damit impressen, dass dieser Song in deinem Herzen steht. Und in deinem Brain, nicht als Ohrwurm, sondern als Melodie deines Lebens. So ein Track zum Entspannen, den man richtig fühlt, bei dem man chillt. Du weißt nicht, dass du gemeint bist, aber girl, wegen dir liege ich nachts manchmal wach. Kaum zu glauben, dass ich mich dann nicht einfach traue, es mal rauszuhauen. Aber ich denke halt immer, warte auf einen guten Moment und dann mal schauen. So bin ich eben. Klar, gibt es auch den ersten Blickkontakt und es hat geklappt. Aber sowas wird leider immer seltener. Die Menschen werden halt immer kälter. Ups, war wohl doch kein Hook oder ein Refrain. Auf jeden Fall ist es ein deeper Text. Ich habe aber nicht die Voice, es zu rappen oder zu singen. Deshalb werden alle geilen Texte aus meinem Mund immer scheiße klingen. Ist leider so. Da kannst du nichts machen. Weiter im Programm. Schau dir dieses Mädel an. Ich hoffe, dass diese Augen nie weinen müssen. Denn sie sind mit Freude erfüllt. Einfach am schönsten. Dann dieses Lächeln dazu. Glück ist die Aua, die es umgibt. Still in love shit. Maybe she's it. But if I don't ask, I will never know it.